Willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch, wie man... heute werde ich testen, wie stark der Truck in Car Crushers 2 ist. Und zwar den Truck NM Pentino. War doch nicht so gut geplant. Sieht sehr, sehr kaputt aus. Sehen wir, wie er sich auf der Treppe lässt. Sehen wir, da überlebt auf der Treppe. Hier ist der Crusher. Das Auto freigeschaltet. Also Treppe, wenn der schon halb zerstört ist, nicht so gut. Ja. Mal sehen, wie sich das andere Auto. Den habe ich sogar in echt gesehen. Gestriffen und dann geht er schon so kaputt. Okay, da wird er schon in Flammen aufgehen, bevor ich überhaupt unten bin. Wenn ich schon das erste Mal das berühre, kaputt brennt der Motor schon. Vielleicht mal ein bisschen dran. Wiederum jetzt nicht so das Beste. Okay. Ziemlich gut
mir klar. Was? Was? Hä? Was ist denn jetzt los? Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal.